So, servus, grüß euch und habe die Ehre. Ich bin de Feldbolzen und heit gibt's einen Livestream morgens in der Früh. Für mich eine total ungewohnte Zeit. Aber naja, es sollt einmal jeder mal eine Chance haben zum Zuschauen, hab ich mir gedacht. Jetzt hab ich Urlaub und jetzt hauen wir auf die Kacke. So, bin im GLV Discord in Voice. Wenn einer dazuspringen möchte, kann er das gerne tun. Soll sich vielleicht dann zuerst in die Gruppe 1 setzen und dann zieh ich ihn runter, wenn ich ihn seh. Ja, da ich sagen, packen wir's. So, ui, meine Cam ist nicht an. Ja, jetzt. Ein wenig kleiner machen da die Gaudi. So, besser is das. Schauen wir mal. Schauen wir mal, was das so wird heit da. Ich muss ein bissel Projekte machen, ein bissel was nachholen. Was net, Späher, glaub ich, und ach, alles Mögliche noch offen. Weil ich komm ja zu nix. Sicherer Bereich entdeckt. So. Einsatzreise 5, Fanatiker, okay. Projects, was haben wir da alles? Wasser geht auch noch ab. Uiuiui. Was haben wir denn da? Sie Einsatz Pentagon ab. Ja, machen wir das. Pentagon. Das Pentagon. Abhat. Was möcht er denn jetzt da schon wieder? Da. Hüpf mal. Warum hüpfst du nicht? Alter, ich brauch meine Ohrwaschel noch. Aha. Wusst, irgendwas war da noch. Irgendwas war da noch. Der hübsche Bär. Ah. Aha. Was is jetzt da? Einsatz, Event Pass auf Zeit. Du Leck. Auf Zeit auch noch. Okay, haben wir auf Zeit. Schauen wir mal. Die Black Tusks haben schweres Bohrgerät auf den Innenhof geflogen. Sie müssen diese Operation ausschalten und sie daran hindern, zu bergen, was auch immer. Was? Dann müssen wir rausfinden, was die eigentlich suchen. Ich tue, was ich kann, um sie zu unterstützen. Wackelt der Stream schon wieder, oder? Was? Sie verlassen das Einsatzgebiet. Ihr rennt schon wieder in die falsche Richtung. Mann, bin ich blöd. Das ist, wenn man nicht aufpasst. Jetzt aber. Hello? Knopf drücken. Was ist jetzt das wieder für ein Zeich gewesen da? Ja, kein Plan. Bin schon so lang nimmer gewesen da. Gegnerische Kommunikation abgefangen. Rainer hier. Hab überhaupt keinen Plan, nicht, dass ich da umeinander. Oh, der Stream kackt ab. Was geht denn da schon wieder? Ich weiß nicht, ob das geht. Wir liegen schon hinter dem Zeitplan. Mach es einfach. Das ist nicht gut. Erwarten Sie heftigen Widerstand auf dem Weg zum Bohrer. System wiederhergestellt. Wo sind sie denn? Aua. Hab ich den jetzt nicht erwischt? Wo ist er denn? Schwere Verwundung entdeckt. Ich bin da. Das wird. Ein Panzero. Oh. Agent am Boden. Hat mich erwischt, die Teufel, Teufel. Teufel, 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 Teufel. Mann, das dauert schon wieder zu lang. Ein Sprengsatz wurde entdeckt. Damit sollten Sie den Bohrer ausschalten können. Und wie schaut's da aus? Da schaut's ganz schlecht aus. Warum geht das wieder net gscheit da? Aua. Schickt Verstärkung zum zentralen Innenhof. Wir müssen den Bohrer schützen. Ach, das war das mit dem Bohrer. Ja. Sie haben den Hof erreicht. Schalten Sie den Bohrer mit den Sprengsätzen aus. 120 Minuten hat man da Zeit. Okay. Kumpel zerstört. Lebensfunktionen kritisch. Kühlsystem zerstört. Motor freigelegt. Bohrer offline. Gute Arbeit. Command, der Bohrer arbeitet nicht mehr. Wir müssen die Arschlöcher erledigen. Schickt alle verfügbaren Einheiten zum Abfang. Schwere Verwundung entdeckt. Da ist noch einer. Okay. Es gibt einen Hochsicherheitsserver im Marineflügel. Darauf befindet sich eine Auflistung aller Projekte aus dem Pentagon. Diese Projektliste benötigen wir. Wenn Ihr Zugang durch die Sperrung blockiert ist, sollte ISAC in der Lage sein, einen Sicherheitsschlüssel zu finden. So. Elektronisches Schloss entdeckt. Suche im System nach Zugangscodes. Irgendwie funktioniert der Stream net so ganz bei YouTube, aber an Twitch funktioniert's scheinbar. Kann ich jetzt grad net auslassen und mir da das Dings anschauen. Wo ist er? Keine Munition. Boah, das ist aber schlecht. Oh, da war keiner mehr. Authentifizierung erfolgreich. Zugriff gewährt. Der Kontakt zum Atrium ist weg. Verriegelt alles. Bravo 19er, sichere den Kriegsraum. Bravo 16, begebt euch zum Servercluster. Roger, 16 auf dem Weg zum Servercluster. Ja, ist da irgendwo so a Mumpelkiste, Alter? Nix, hammer nix. Hammer net. Das ist scheiße. So, rechts rundum, links rundum. Da is e Kiste. Ah, Gott sei Dank meine Rettung. Sie wollen an die Server! Okay, 1-6 ist bereit zum Abfangen. Ich unterstütze euch. Yippie. So, dann. Red net. Ihr habt ungebetene Gäste. Ich beende den Feed. Ihr kennt die Befehle. Los an die Arbeit. Aua. Hau ab mit deim Klump. So. Dann hammer den da. Kupplung. Verbindung hergestellt. So, jetzt, wenn mei Kugeln net ausgangen, is alles gut. Elektromagnetische Interferenz entdeckt. Ihr wolltet doch nicht etwa dieses Division-Spielzeug nutzen? Freilich. Eigentlich schon. So, und nu? Systemfehlfunktion. System wieder online. System unterbrochen. System wiederhergestellt. System gedrosselt. Wo is er denn? Was? Wie? Wo? Wer? Ich hab en Fehler gemacht. Systemfehlfunktion. Wo is denn der? Was? System reaktiviert. System unterbrochen. Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Ja, scheiße, jetzt hab ich en Fehler gemacht. System wiederhergestellt. Sollt die Dinger net abgeschossen haben. Ah! Fehler. Jetzt. Daten beschädigt. Das klingt nicht gut. Der EMP hat wohl die Server geschrottet. So viel zu Plan A. Bei Plan B holen wir uns die Daten direkt von deren System. Es gibt einen Kommandoposten auf einem Dach nicht weit von Ihnen. Da sollten Sie die Infos finden können, die wir suchen. Wir suchen einen großen Funkturm. Bereiten Sie sich darauf vor, dass die überall sein werden, sobald Sie in deren System eindringen. Scheißding. Eins, zwei, eins, zwei, eins, zwei. Eppa. Brauch trotzdem nochmal so e Mumpelkiste. Command, Gegner nähern sich Station 4. Verdammt noch mal! Haltet sie auf! Ich schicke Verstärkung vom Boot! Halleluja, das Ding aa noch, ja genau. Wo is denn der Penner? Wo is sie denn? Schwere Verwundung entdeckt. Warum trifft denn das Ding net? Hä? Oha. Agent außer Gefecht. Hast du das gesehen? Da schieß ich drauf hin und das Ding funktioniert net. Ja, geh, leck mich doch am Arm. Geht schon wieder los da. Wo is denn das? Wo is denn das? Ja. Lebensfunktionen kritisch. Wieder, wieder. Also wieder verpisst. Super. Muss ich da noch hindrücken, glaub ich. Daten beschädigt. Wiederherstellung der gelöschten Daten. Gute Arbeit. Ich sehe mir an, auf welche Dateien zuletzt zugegriffen wurde. Oh. Drohne der Marodeurklasse entdeckt. Wo ist die scheiß Drohne bitte? Da hinten. Ah. Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Hab ich keine. Boah, ich hab keine. Okay. Bin am Arsch, bin am Arsch, bin am Arsch. Ah! Wo kommt denn der her? Ja, das wird nix. Ja. Schwere Verwundung entdeckt. Ja. Agent am Boden. Da steht auch noch einer. Hab ich nicht gesehen. Agent getötet. Drohne der Marodeurklasse entdeckt. Da schieß ich auf den Kasten da. Und der tut nix. Ja, genau. Leck mich doch am Abend, oder? Wenn das net angeht, dann hast du gar keine Chance net. Du holst Feuer auf den Kisten und dann geht da nix. Drohne der Marodeurklasse entdeckt. Okay, gar nix. Schwere Verwundung entdeckt. Agent außer Gefecht. 18 Minuten. Daten beschädigt. Wiederherstellung der gelöschten Daten. Gute Arbeit. Ich sehe mir an, auf welche Dateien zuletzt zugegriffen wurde. Ich hänge hier fest! Mach's kaputt! Drohne der Marodeurklasse entdeckt. Feuer! Ich mach das schon! Lebensfunktionen kritisch. Wer schießt denn mir da dauernd auf, ey? Ich kümmere mich drum. Drohne der Marodeurklasse entdeckt. Stehe unter Beschuss! Los, EMP! Jetzt haut's wieder ab, das blöde Ding. Ah, und bin schon wieder drüber mit der Zeit. Ah, bin ich eine Pflaume, echt, Alter. Komm halt raus da. Drohne der Marodeurklasse entdeckt. Jetzt komm, haben wir eh schon drüber über der Zeit. Drohne der Marodeurklasse entdeckt. Ui, nachladen auch noch. Ah, jetzt. Scheiße. Das war nicht gut. Und wieder für eine Zeigung. Okay. Und das Ganze gleich noch einmal. Oh. Saublöd. Saublöd, hat er gesagt. Ganz blöd. Nicht in der Kiste. Ja, um ein paar Minuten. So, irgendwie mag der Stream in der Früh gar net so wie ich. Da haut's mir über die Datenraten. Voll in den Arsch. Da, wo ist jetzt mein Puffen? Blauer Bildschirm. Die dabei, oder wo? Oh. Ja, probieren wir es so nochmal. 21 Minuten sollten eigentlich reichen, oder? Nochmal neu starten. Die Black Tusks haben schweres Bohrgerät auf den Innenhof geflogen. Sie müssen diese Operation ausschalten und sie daran hindern zu bergen, was auch immer die da suchen. Dann müssen wir rausfinden, was die eigentlich suchen. Ich tue, was ich kann, um sie zu unterstützen. Er war aber vorher nicht da. Ah. Wenn man das zweite Mal probiert, wird's schwieriger, oder? Gegnerische Kommunikation abgefangen. Raynor hier. Verdoppelt die Patrouillen und Wachen. Die Division ist hier. Ich weiß nicht, ob das geht. Wir liegen schon hinter dem Zeitplan. Mach ich einfach. Das ist nicht gut. Erwarten Sie heftigen Widerstand auf dem Weg zum Bohrer. System reaktiviert. Wo ist er im Einsatz? Der kommt von oben, bitte. Ach, unten. Schwere Verwundung entdeckt. Auf Station. Kann den ganzen Tag so weitergehen. Ja, sitzt noch drin in der Deckung, des Zipfelklatscher. Kann ja net sei. Bin in Reichweite. Ein Sprengsatz wurde entdeckt. Damit sollten Sie den Bohrer ausschalten können. Unglaublich. Ja, geh halt durch, durchs Loch da. Schickt Verstärkung zum zentralen Innenhof. Wir müssen den Bohrer schützen. Verstanden, Command. Sie haben den Hof erreicht. Schalten Sie den Bohrer mit den Sprengsätzen aus. Kühlsystem zerstört. Motor freigelegt. Bohrer offline. Gute Arbeit. Command, der Bohrer arbeitet nicht mehr. Wir müssen die Arschlöcher erledigen. Schickt alle verfügbaren Einheiten zum Abfangen. Sitzt der Depp da wieder hinten oben? Ja, is eh klar. Ja, jetzt go bis in der Schieß. Das passt da. Wo is jetzt der andere? Das Ziel ist hier! Da. Okay. Es gibt einen Hochsicherheitsserver im Marineflügel. Darauf befindet sich eine Auflistung aller Projekte aus dem Pentagon. Diese Projektliste benötigen wir. Wenn Ihr Zugang durch die Sperrung blockiert ist, sollte ISAC in der Lage sein, einen Sicherheitsschlüssel zu finden. Ah, den Pentagon mag ich überhaupt net irgendwie. Ah, ja. Elektronisches Schloss entdeckt. Suche im System nach Zugangscodes. So, jetzt aber. Wo is der andere? Authentifizierung erfolgreich. Zugriff gewährt. Das passt grad. Der Kontakt zum Atrium ist weg. Verriegelt alles. Bravo 1-9. Bravo 1-6, begebt euch zum Servercluster. Roger, 1-6 auf dem Weg zum Servercluster. Ja, renn halt a wenig schneller. Ich hasse das, auf Zeit spielen. Ich mag das überhaupt net. Ah! Oh, ihr Platte, ja. Sie wollen an die Server! Okay, 1-6 ist bereit zum Abfangen. Ich unterstütze euch. So, und jetzt aber. Eins, zwei, eins, zwei, drei. Hopp, epp und drüber. Was wir hier erreichen, ist wichtig für unsere weitere Sicherheit. Ihr habt ungebetene Gäste. Los an die Arbeit! Falsch. Na, net des, des. Des da? Ja, genau. Medizinische Hilfe erforderlich. Ah, sacra! Sind kampfunfähig. Schwere Verwundung entdeckt. Wo is er? Da is er. Noch net. Also, noch net. Ah, da is. Steht eh direkt vor mir, ich seh en net, Alter. Jetzt sollt ma mal e Brill kaufe. Kopplung. Verbindung hergestellt. Elektromagnetische Interferenz entdeckt. Ihr wolltet doch nicht etwa dieses Division-Spielzeug nutzen? Eigentlich so der Plan. Systemfehlfunktion. System wiederhergestellt. System unterbrochen. System reaktiviert. Ja, geh weiter. Systemfehlfunktion. Ja, setz deine Drohnen ein. System wiederhergestellt. System gedrosselt. Und jetzt? Wo sind sie denn? Aha. System reaktiviert. Systemfehlfunktion. Alle tot? Fehler. Daten Genau. beschädigt. Das klingt nicht gut. Der EMP hat wohl die Server geschrottet. So viel zu Plan A. Bei Plan B holen wir uns die Daten direkt von deren System. 12 Minuten, so weit war ich vorhin auch schon mal. Posten auf einem Dach nicht weit von ihnen. Da sollten sie die Infos finden können, die wir suchen. System wiederhergestellt. Sie suchen einen großen Funkturm. Bereiten Sie sich darauf vor, dass die überall sein werden, sobald sie in deren System eindringen. Oh ja. Jack! Danke für Follow. Ah, der Jack hat wieder mal en Sponsor rausgehaut. Alles klar. Dankeschön. Command, Gegner nähern sich Station 4. Deswegen schaff ich den Scheiß da auch net. Ich schicke Verstärkung vom Boot. Drohne der Marodeurklasse entdeckt. Scheiß Drohne. Seh's net. Wo is denn? Der macht mich fertig da hinten. Hat's ihn aber erwischt. Wo bist du, Viech, du? Hast du das gesehen? Da kann ich schießen, was ich mag, die nimmt keinen Schaden net. Das geht mir auf die Eier. Da muss das Ding schon lang kaputt sein. Jetzt. Daten beschädigt. Wiederherstellung der gelöschten Daten. Gute Arbeit. Ich sehe mir an, auf welche Dateien zuletzt zugegriffen wurde. Drohne der Marodeurklasse entdeckt. Wo is denn? Da is. Lebensfunktionen kritisch. Agent am Boden. Ah, jetzt steht er wieder da. Da kann aber herkommen, noch sämtliche Liecher, oder? So, jetzt geh her, du scheiß Drohne, du. Wo is denn wieder? Da hinten, unten. Da is noch irgendwo einer. Ja, so vergeht Zeit auch, oder? Is doch ein Blödsinn. Wo is er? Oh na, 100. Da steht er. Den nicht glauben. So, jetzt komm raus. Drohne der Marodeurklasse entdeckt. Jetzt wir halt hin, du Scheißding. Schwere Verwundung entdeckt. Ah! Kein Lebenszeichen bei Agent. Was soll ich jetzt da noch sagen? Hä? Was sag ich jetzt da noch? Ah, geh leben, du. Kann net sei. So, auf den hab ich jetzt auch geschossen, da geht überhaupt nix. Ah, bei dem geht auch nix. Jetzt hab ich gleich wieder einen Delta, oder? Ah, ich schieß auf die, da rührt sich nix. Es macht keinen Spaß. Medizinische Hilfe erforderlich. Agent kampfunfähig. Jetzt geht's wieder. Drohne der Marodeurklasse entdeckt. Hab's eh net. Jetzt den Kopf nicht aus. 120 Minuten. Oh. Na. Daten beschädigt. Wiederherstellung der gelöschten Daten. Gute Arbeit. Ich sehe mir an, auf welche Dateien zuletzt zugegriffen wurde. Wo is denn noch einer? Wo is denn der da? Ja. Die Drohne traut sich nimmer außer. Was soll denn der Scheiß? Drohne der Marodeurklasse entdeckt. Ah, freilich, jetzt bist du auch stark, gell? Wir scheißen da mit den Dingen umeinander. Ah, jetzt is es aber hie, oder? Oh, wo is jetzt die scheiß Hundchen? Da is er. Ah. Hab ich ja doch noch geschafft. Oh, leck, ey. Ich scheiß mir ab. Ja, scheiß Events da. Na, net wirklich. Zamt Bug, zamt 1000-mal sterben, zamt doch noch geschafft. Bling. So. Nothing but Skills Herausforderung. Dass das nix Gescheites is, das kannst du dir denken. Was soll's jetzt da geben? Ein Ninja Bike. Den brauch ich net. Haben wir da noch was? Brauchen wir auch net. Aufgaben haben wir jetzt dann was? Projects. Rainbow Six Siege. Schließen Sie. Warum hat jetzt das net gezählt? Das hab ich doch grad gemacht. Ah, Schmarrn. DARPA Forschungslabor, das is ja wieder was anderes, oder? Das is das andere Ding. Ja, wirst zum Hirsch, ja. Hab ich gar net gelesen, das hat's da net angezeigt. Ah gut, das zeigt mir die Nachrichten tatsächlich net an. Wart einmal, da is irgendwas faul. There is a particle out. Connect, connect. Das sollte eigentlich funktionieren, gell? Start jetzt nochmal neu. Und er wollte nicht so, wie ich wollte. Test Labs. Du wirst echt zum Ochsen. Total. Ja, dann schauen wir mal, ob das jetzt funktioniert da. Hat vorhin irgendwie total unner. Ah, jetzt. Ah, doch net. Deppert. Connected, bla. Und warum connectet er net to Twitch? So. Dauert nur, hat er gemeint. Ja, wurscht. DARPA Forschungslabor. Hab ich das net grad gerennt? Na. Hab ich net gerennt, weil da das zeigt noch dran. Ja. Der Bioreaktor ist unten im DARPA-Labor. Diesmal wissen sie, dass Sie kommen und auch, wo Sie hinwollen. Bereiten Sie sich gut vor. Ach, is der Müll. Aha. Das is ja ewig lang. Wie sollst du das auf 21 Minuten schaffen? Allein, glaub ich, geht's net. Command sagt, wir bekommen Besuch. Haltet die Augen offen. Ah, Sakra. Wo geht denn der hin? Der is jetzt nach unten abgehaut. Ja, wirklich, oder? Da kommt er wieder. Glaubst du nicht. Echo 2, hier Brenner. Wie weit sind die Sprengsätze? Hat sich gedacht, nein, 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 ich will keine aufs Maul. Nein, nein, nein. Ihr seid nicht allein da unten. Ja. Twitch geht aber trotzdem nicht. Ich seh den Twitch-Chat nicht. Oh je, weil es verbindet nicht. Hallo? Oh. Mach euch alle platt. Oh. Spannungsspitze. Spannungsspitze. Brenners Leute nutzen Strom, um irgendetwas anzutreiben. Passen Sie auf. Ei, ei, ei. Angriffsdrohnen erkannt. Ja. Feindliche Stürmerdrohne entdeckt. Aha. Warte mal, ich muss nachladen. Aktives Stromterminal erkannt. Bringen Sie Isaac in die Nähe, dann sehen wir, ob er den Strom abschalten kann. Beginne Abschaltung. In der Nähe bleiben. Angriffsdrohnen erkannt. Angriffsdrohnen erkannt. Ah ja. Stromterminal deaktiviert. Sie haben es fast geschafft. Legen Sie das andere Stromterminal lahm. Ah ja, das war das eine. Aber ich brauch ein Pflaster. So nicht. Beginne Abschaltung. In der Nähe bleiben. Ja, freilich in der Nähe bleiben. Sonst noch was? Angriffsdrohnen erkannt. Hau doch ab. Wo ist jetzt der? Da ist er. Bleib halt stehen, du feige Sau. So, jetzt auch. Gut. Jetzt kommt nix mehr. Und nu? Stromabschaltung beendet. Das hält die Drohnen auf. Feindziele eliminiert. Eliminiert. Ja, Gott sei Dank. Beeilung. Wir müssen diesen Bioreaktor sichern. Wo ist der Bibelreaktor? Hä? Ah, falsche Richtung. Mein ich nicht. Der Bibelreaktor. Reden Sie, Echo 2. Fast geschafft, aber wir müssen alles genau nach Plan machen. Das Zeug ist empfindlich. Verstanden. Brenner, wir halten Sie auf, solange es geht. Wie ist denn da durchgekommen? Das ist ja jetzt das mit dem langen Schlauch und dem, oder? Aber ich hab das schon so ewig nimmer gespielt da, den Schmarrn. Ach, das da. Ja, toll. Wo geh ich denn da hin? Ah, noch einer. Noch einer. Der hat sich aber schon angeschleicht, gell? Eine Munition, das find ich super. Dann hätt ich noch so en Buffen da. System wieder online. Abriegelung läuft. Eingänge versiegelt. Wenn ich diesen Bauplan richtig verstehe, können Sie durch die Lüftung weiter. Jetzt brauche kenne das Teil. Durch die Lüftung. Piep, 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 piep. Da muss er ewig weit rennen, auch, wenn noch is der Zeit, ja, passt da voll, oder? Und zwei aber da. Los, los, los! Bringt ihn auf den Kahn! Stehe unter Beschuss! Schwere Verwundung entdeckt. Du net glauben, du Pfeife. Ah, noch mehr einer. Boah. Moment, ich muss nachladen. So. Au. Agent am Boden. Jetzt war er aber schneller wie ich. Kein Lebenszeichen bei Agent. Sakra. Da is auch noch mehr einer. Wo is denn der? Da is er. Ah! Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Was? Wie? Warum geht das net? Jetzt geht's. Also schnell noch mal einen rausgehauen. Helipad ist sicher. Wo ist mein Bioreaktor? Auf dem Kahn. Ich schicke ihn jetzt zu Ihnen. Diese Tunnel scheinen auf keinem Plan zu sein. Sie sind vorerst auf sich gestellt. Ich schieße jetzt. Sind sie denn alle? Torsteuerung geortet. Torsteuerung. Da runter. Lebensfunktionen kritisch. Torsteuerung geortet. Tor gestört. Is, ja. Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Frachtlader geortet. Ladelastenaufzug. Command, wir haben das Paket verloren. Alle Einheiten im Bereich eingreifen. Alle anderen zum Helipad. Immer das Gleiche. Werf ein Störgerät! Nice. Ja, freilich. Hast du das gesehen? Leck mich doch am Arm, das is a Schiss, is das. Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Bereiten Sie sich vor. Brenner weiß, dass Sie zum Helipad wollen und er wartet auf Sie. Voll der Beschiss, oder? Geht's ja gar nimmer. Das geht ja gar net. Ah, ja, Twitch mag net connecten. Oh, 14 Minuten. Macht die Geschütze bereit. Sorgt dafür, dass hier keine Luftunterstützung ankommt. Halleluja. Das is wieder mit der, da verreck ich doch jedes Mal. Automatische Geschütze erkannt. Es steht ein Hubschrauber bereit, der den Bioreaktor bergen kann. Sichern Sie den Bereich und geben Sie dann ein Signal. Schwere Verwundung entdeckt. Aha. Lebenszeichen bei Agent. Genau, das weiß ich, das pack ich aber net, da bin ich schon so oft hängen geblieben. Macht die Geschütze bereit. Sorgt dafür, dass hier keine Luftunterstützung ankommt. Automatische Geschütze erkannt. Hubschrauber bereit, der den Bioreaktor bergen kann. Sichern Sie den Bereich und geben Sie dann ein Signal. Wird schon lange explodieren. Ah! Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Agent kampfunfähig. Ja. Das macht keinen Sinn. Du schießt auf die jetzt und da geht keiner kaputt. Lebensfunktionen kritisch. So, jetzt is die Flasch nochmal hie worden, aber brennen tut er auch net. Ah. Wenn die keinen Schaden net nehmen, dann macht es keinen Spaß net. Leid. 16. 5 Minuten. Da schießt er und schießt und der fallt net um. Der lacht di nur aus. Also, was soll der Scheiß? Macht die Geschütze bereit. Sorgt dafür, dass hier keine Luftunterstützung ankommt. Du kannst spielen, wie du willst. Automatische Geschütze erkannt. Es steht ein Hubschrauber bereit, der den Bioreaktor bergen kann. Sichern Sie den Bereich und geben Sie dann ein Signal. Ja, dem is schon wieder so, den triff ich, aber der geht net kaputt. Ja, das Gleiche bei dem. Jetzt geht's wieder. Sie können nicht mehr weg. Mörser, jetzt! Division Agent anvisiert. Schwere Verwundung entdeckt. Agent am Boden. Ja. Ich brauche Sani. Nee, du. Do brauchen wir doch gar net anfangen. Krieg ich Aggressionsschübe. Wenn etwas net so funktioniert, wie es soll, du spielst auf Zeit und dann hast du so einen Ad vor dir, den stellst du, weiß ich net, 300 Kugeln auf die Rübe und der rührt sich net. Automatische Geschütze erkannt. Kann's ja nimmer sein, oder? Es steht ein Hubschrauber bereit, der den Bioreaktor bergen kann. Sichern Sie den Bereich und geben Sie dann ein Signal. Oh, den triff ich doch die ganze Zeit. Schaut euch das an. Da hin. Der verreckt net. Jetzt geht's. Können nicht mehr weg. Ja, versteht einer. Das is gewollt, oder? Der imaginäre Schutz. Jeder hat einmal die Chance. Oh, der geht auch wieder net. Ja. Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Agent außer Gefecht. Ja, was soll's? Also bitte. So funktioniert das net. Ja. Agent verstorben. Da brauchen wir keinen Neustart nimmer, da brauchen wir einen Schredder. Ah, na, sorry. So mag ich nicht. Wenn's net funktioniert, wie's funktionieren soll. Wo haben wir denn da? Dann spiel ich da nicht mehr mit. Das is dann der Blödsinn. So funktioniert das net. Moin, Wurststock. Also, ja, ich weiß net, ob du das schon mitgekriegt hast, aber ich hab jetzt das ein bissel probiert da. Ich mein, ich bin net der beste Spieler, aber wenn ich auf jemanden schieß und da hab ich 300 Kugeln in den Schädel geballert und der rührt sich net, dann fällt das für mich total brutal aus. Weil das is ebbes. Nö. So geht das nicht. So haut es net hin. Isa. Ja. Okay. So, wo muss ich jetzt da hin? Das kannst du dann brutal schminken. Ich hab ja mal irgendwas gelesen, dass das verpackt ist, da das Pentagon und Forschungslabor und weiß net was. Aber dass das immer noch ist, das ist ja bestimmt schon ein Jahr her, seitdem ich das gelesen hab. Ach na, echt. Das glaubst du alles net, das ist alles ein Schmarrn. Sicherer Bereich entdeckt. Das ist alles ein Kaas. So, jetzt muss ich da mal was einschalten, damit ich da mein Chat sehen kann. Muss ich da über umschauen und dann zerlegt's mich. So, jetzt. Jetzt ein bissel herpfriemeln. Irgendwie mag das Ding noch net so, wie ich möcht. Schlecht worden. So, schau. Wollt ja eigentlich wohin haben. Riker. Was? Hab ich immer. Oh. Oh nee, blöd. Ah! Da war er doch. Ah. Tolle Show. Jetzt geht nix mehr, oder? Habt ihr eine Erwartung? Nee. Fahr ma nei. Wäre mir neu. Sicherer Bereich betreten. Hat er gemacht? Nix. Gut. Bin ich widder zwei dann. Also, what the fuck, oder? Kann doch net sei. Jetzt hab ich emol Zeit, dann hab ich en Delta nach em annern. So. Leut, jetzt geht's erst emol eine beruhigungsweise rauchen und dann komm ich widder und dann hoff ich, dass das fucking Scheißdrecksding widder funktioniert da. Ungelogen. Ich spiel jetzt schon, weiß net wie viel Jahr. Ich hab nie en Delta. Jetzt hab ich emol Zeit in der Früh zum Streamen und hab ich zwei Deltas hintereinander. Danke. Massive. Ah ja. Komm gleich widder. Wusa. Was? Kann net sei, oder? Jetzt probier ich's noch emol, wenn net, dann start ich den ganzen Schmarrn nochmol von vorn. Ein Delta nach dem anderen Delta. Was soll jetzt das? Kannst Aggressionen kriegen, sag ich da. Funktioniert das da so? Bam, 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 bam. Was für ein Ding? Was? 1759. Uah. Muss ich mal schauen, ob ich das überhaupt richtig eingestellt hab, da, ich Penner. Ich hab da bestimmt wieder rumgespielt. Ah, das, genau. Geht mir der Schaden ab. Mann, bist du blöd. Sollst doch mal deinen Verstand benutzen. Element zurücksetzen. So, jetzt haben wir auch die volle Power. Mann, oh Mann, ich spiel das ganze Ding da durch und hab keine. Na, geht. Blöd kann's schon sein. Probier das jetzt einfach so. So, was haben wir jetzt da noch? Fahndung. Haben wir auch noch nix. Black Tusk nutzen die Hyenas als Deckung, um ein größeres Territorium zu erobern. Vertreib sie. Aha, wo? Verpassen Sie ihnen einen Denkzettel. Ja. Black Tusk nutzen Hyenas Deckung. Was soll das sein, bitte? Haut da einer mal en Tipp schnell. Hyenas, Deckung, Black Tusk, Ahndung, die dritte. Oder muss ich spicken gehen, oder was? Ne, halt. Oh, ja. Hyenas Deckung, um größeres Territorium zu erobern. Ein größeres Territorium. Hyenas. Wird wahrscheinlich, was wird denn das sei? Belgrade, Washington. Nee. Ja, wurscht, probiert's das einfach mal. Wird schon so hinhauen. Aber ich hab keine Ahnung net. Ich hab auch net gespickt, muss ich ganz ehrlich sagen, aber Was, dir auch? Sniper. Hast du mal en Tipp von der Fahndung? Weil ich weiß jetzt echt net, was ich da machen muss. Weil ich net gespickt hab. Was haben wir denn? Die dritte Fahndung. Black Tusk nutzt Hyenas Deckung als, nee, um ein größeres Territorium zu erobern. Ja. Den könnt ma irgend so ein Ding da machen, oder? Oh, shit. Ah, hast du das gesehen? Jetzt geht's schon wieder net. Es hängt schon wieder voll nach. Oh, schau hin, schau hin. Ah, das ist ja wieder ein. Ich glaube, ich muss mich ausloggen und wieder einloggen. So macht das keinen Spaß net. Ich muss das Spiel neu starten, dass ein. Das hat mich da. Ja, ich bin eh in Europa. Europa-Server. Komisch. So, jetzt da. Ach so. Ah, ne. War da noch irgendwo einer, oder? Ja. Ab heute deine Luftbombe. Au. Oder erwischt er. Das macht mich ganz konfus. Ganz Konfuzius. Doch ein Blödsinn, wenn das net funktioniert. Die ganze Zeit hat's funktioniert. Heit haut's irgendwie net hin. Oh. Kann ich wieder net schießen. Was? Hat man da auf der Seite noch net drauf? Da. Bitch. Kann ich net aufmachen? Jetzt macht er die Tür net auf. Jetzt geht's. Oh, leck, Alter, das hängt wie Sau. Ah. Bin ja blöd, oder? Mir sollt eigentlich umschalten, dann sieht man da was. Es hängt trotzdem wie Sau. wurde neutralisiert. Bleibt noch ein Prioritätsziel. Ich hab Modifier gar net eigeschalten, fallt mir grad so ei. Es haut net so hi, wie ma möcht. So, jetzt aber. Er ist tot. Er ist tot. Ah. Ja, er ist tot. Bravo Tango im Anmarsch. Auf dem Dach hat sich weitere Verstärkung in Bewegung gesetzt. Versteh ich net. Ich versteh's net. Sie haben oben bei einem mobilen Gefechtsstand Verteidigungsstellungen bezogen. Wenn Sie einen Gefechtsstand haben, sollten Sie Daten abzapfen. Download initialisiert. Hübscher Bär. 50 Prozent abgeschlossen. Hat sich der hin versteckt? Da ist er. 75 Prozent abgeschlossen. So, und nu? Fertig. Gut. Damit wären alle drei Prioritätsziele erledigt. Ja. Aber ich muss feststellen, dem Striker haut das aa net so gut hin. Verstärkung betritt das Erdgeschoss des Gebäudes. Verstanden. Ist mir das Ding kommt einiges auf Sie zu. tatsächlich lieber. Oh. So. Hervorragend Qualität. Passt. Oder aa net. Ja. Und wieder los. Mr. Kass. Lebensfunktionen kritisch. Agent kampfunfähig. Gesichert. MacTask hat sich anscheinend zurückgezogen. Die Linkshänder. Ah ja. Nothing but Stills Rucksack, okay. Irgendwas hat's bracht, aber net das, was bringen hätt sollten wahrscheinlich. Oder? Nö. War falsch. Na doch, hat schon passt. Muss ich nochmal eins machen. Das is aa wieder verbuggt da. Base Administration, Viewpoint Museum. Trapper, Trapper. So, Space Viewpoint, bla. Viewpoint muss. MacTask scheint an den Sendeanlagen in diesem Gebäude interessiert. Geht jetzt oder geht's jetzt net? Doch, das geht. Die Black Tusks haben das Viewpoint-Gebäude erobert. Wahrscheinlich wegen der Sendeanlagen. Wir müssen sie von dort vertreiben. Ab, ab. Futsch. Aber geht's wieder. Aber Zeit lauft net. Na ja, wurscht. Sichern Sie das Gebäude und alle Aufklärungsdaten, die Sie finden. Feind rückt vor. Auf geht's! Wo is er? Wo is er? Oh. Hello again. Da waren doch eigentlich aa zwo gestanden, oder? In der Nähe befindet sich ein Computer der Black Tusks. Finden Sie ihn und bergen Sie alle Daten. Okay. Nicht unzureichend. Gut. Gehen Sie zum Produktionsstudio ganz oben in dem Gebäude. Darauf haben es die Black Tusks vermutlich abgesehen. Moment, Agent, da ist noch ein Computer. Durchsuchen Sie ihn nach Daten, bevor Sie weiter im Gebäude vorrücken. System gedrosselt. System wiederhergestellt. Kaputt. Und noch mein Computer, da is er. Da is er doch. Der Computer. Liegt unter dem Tisch drin. Ah. Verstanden. Sind sie denn jetzt alle? Da ist einer. Oh. Ah. Mann. Schwere Verwundung entdeckt. Aua. Nix mit Drohnen. Jetzt muss ich noch mal austreten gehen. Jo. Bitte du. Interagieren. Die Black Tusks waren hier fleißig. Durchsuchen Sie den Computer und sichern Sie alle Daten, die Sie finden können. Rücke zum Geschütz vor! Gebt mir Deckung! Was für ein Geschütz? Geht der doch net raus? So. Lebensfunktionen kritisch. Ah. Spinnst du ein wenig? So. Und jetzt da mal hindrücken, ja. Wir orten Black-Tusk-Aktivität auf dem Dach. Es dürfen auf keinen Fall gegnerische Kräfte im Gebäude bleiben. Dum, dum. Oh. Ah, da kommen se, schau. Hubschrauber. Ah, gut. Kommen Sie ran, kommen Sie näher, kommen Sie rein hier. Fahrchips an der Kasse lösen. Können Sie reinsitzen, können Sie rausgucken. So, noch wer? Ja, wer? Von hinten, oh. Echt. Was? Munition? Ja, Moment. Gut. Wo denn der Dicke? Da muss doch der Dicke sei, oder? Hör auf da! Was ist das, ein Viech? Ah. Viech am Arsch. Hab einen. Keine Munition, jetzt wird's lustig. Oha. Munition, ich brauch Munition. Servus, Sie kommen gleich wieder. Brauche bessere Deckung! Der Kurs ist im Arsch! Ah ja. Schäfer. Inzwischen sicher nur noch Schäfer. Ach so, ja. Natürlich. Späher abgeschlossen, dann war's doch das. Wie ist es Ihnen ergangen? Lag im Koma. Und Ihnen? Ich hab so etwa sieben verschiedene Jobs für Ned gemacht, wurde am PEC in einen Schrank gesperrt und hab 8 Stunden am Tag mit Ortega in der Nachbesprechung für Neds logistische Operationen. Ja, heul halt ein wenig. Also. Was? Hier sind wir nun beide. Auf der Seite der Engel. Wiedervereinigung. Das hoffe ich. Schwer zu sagen, dieser Okay. Tage. Dach gesichert, keine Kontakte mehr. Viewpoint steht wieder unter unserer Kontrolle. Ausgezeichnete Arbeit. Oh. 250. Ja, da war noch was drin, du. Nummer 4, 57. Ja. Okay. Späher abgeschlossen. Gut. Dann. Jenas Leutnant Zipper hat Andeutungen zu Black Tusk gemacht. Wir müssen heraus, worum es geht. Treiben Sie Zipper aus dem Kontrollpunkt Downtown East heraus. Aha. Downtown East. Welcher? Keine Ahnung, fangen wir mal bei einem an. Geht's denn lang? Ebenpass, Stufenaufstieg. Oh Gott. Ist das noch? Schwere Verwundung entdeckt. Er versteckt sich nicht mal! Lass mich nicht ruhig! Deckt mich! Lade nach! Registriere zusätzliche Feindkontakte. Jesus, wo bin ich da wieder hingekommen? Wo sind die? Da sind sie. Okay, jetzt muss ich das einmal verlassen, das Ding. Ei, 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 ei. Da spielst und denkst an nix Schlechts. Schwupp, hast an Delta. Es ist jetzt heut der 4. Muss das Spiel neu starten. Mal gucken. Sag einmal, was ist denn da los heut? Also an meiner Internetleitung kann's definitiv net liegen. Das hab ich früher, hab ich gesagt. Da hab ich gesagt, Nils, dei Leitung ist scheiße. Kann net sei. Weil Twitch lauft, YouTube lauft, Discord lauft. Ja. Mei Leitung kann net schlecht sei, weil ich hab da, weiß ich net, so viel Upload, dass das schlecht wird. Also von dem her gesehen. Jetzt müssen wir grad schauen, warten auf das Spiel, hat er gesagt. So, sind wir schwarz dran. Was möchtest jetzt da noch machen? Ich muss grad warten, bis das in T landet. Weil's einfach net funktionieren will heut so. Stünderl hätt ich noch. Nur Raven, was möchtest dann? So. So. Ubi-Schrott. Schauen wir mal, ob's jetzt dann besser geht. Anderer. Ja, kann ich nochmal von vorn anfangen. Oder haut er mich da wieder nei, wo ich rausgeflogen bin? Nein, das glaub ich net. 0 %. Ja, sorry, Leute, es tut mir leid. Also, das ist dann So, jetzt bin ich wieder da. Also mal schauen wir mal, ob die Kacke dann da am Laufen geht. So. Mir hat's jetzt tatsächlich den Stream oder beziehungsweise das Internet zusammenghaut. Und ich hab absolut keine Ahnung, warum. Ich hab jetzt den Router neu gestartet und jetzt probieren wir mal, ob wir die ganze Kacke da nochmal neu starten können. Ja, mir tut's furchtbar leid, aber jetzt sollte es wieder funktionieren. Sorry. Vodafone wollte nicht so, wie ich will. Und ja, sind wir wieder so weit. Noch das LAN-Kabel abzwickt, weil das ist draußen, ja, an der Hauswand runtergelegt ins Studio. Weil innen drin kann ich nicht bohren. Hab ich's außenrum dumm gemacht und hat einer abzwickt und auch ein Stück rausgeschnitten. Jetzt hab ich ein komplett neues Kabel ziehen müssen. Da war ich dann auch wieder eine Zeit lang beschäftigt. Und jetzt schau ich grad, ob das Division wieder anrennt. Irgendwie funktioniert's nicht so, wie es soll, weil das Netzwerk sagt da, ausgelassene Frames, Renderverzögerung und weiß der Teufel was alles. Komisch. Aber jetzt soll's eigentlich wieder gehen. Schauen wir mal. Ja, Twitch ist an. Sollte auch wieder funktionieren, weil, ja, Übertragung passt. Sollte gehen, ja. Also bei mir zeigt es zumindest an, dass es funktioniert. Aber da sagt er jetzt wieder instabil. Ja, was weiß denn ich. Aber instabil sagt er dann immer. Moment. Kopfhörer wieder aufsetzen da. So, dann mal wieder ein wenig weiter. Wenn's dann funktionieren soll, funktioniert's meistens nicht. Das ist eh ganz klar. Bissje haben wir noch Zeit. Jo, welcome back. Scheiß, alles abgekackt. Sicherer Bereich betreten. Alles abgewurschtelt, jetzt kenn ich mich nimmer aus. Wo war ich denn stehen geblieben? Zipper, Kontrollpunkt, genau. Das wollte ich machen. Probieren wir's nur einmal. Also Chat geht auf alle Fälle wieder, gell? Cast Labs. Cast Labs geht noch nicht. Scheiße. Einschalten. So, jetzt. What? Nee. Oh. Es soll irgendwie nicht sein halt irgendwie, gell? Und da sagt er wieder alles Mögliche. Alles am Arsch. So. Glaube ich, geht's wieder. Zumindest sagt er, alles connected. Wo ist er denn? Kommt's näher? Hä? Noch ein paar vergessen oder so. Da ist auch einer. In Schussweite. Glaube ich, geht's wieder. Sich nähernde Feinde erkannt. Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Okay, hab einen. Und jetzt? Agent getötet. Sacra. Was? Update the app, click restart. What? System wieder online. So, alles klar. Jetzt da halt noch hin. Echt, ich hab grad den Kontrollpunkt gemacht, Alter. Was geht denn? Gibt's ja nicht. Aha. Da geht gar nix. Moment. Wahnsinn. Ja, mehr recht wie schlecht. Mehr schlecht wie recht, so ungefähr. Unter General Ridgeway etwas außer Kontrolle geraten sind. Kluger und besonnener Führung hoffen wir, einen neuen Weg nach vorn einschlagen zu können. Einen mit einem gemeinsamen Ziel, gefestigt durch Zusammenarbeit. Gefestigt durch Zusammenarbeit, genau. Kemmer'n? Oh. Da kann ich mich nicht bucken. Jetzt so. Zugangsschlüssel entdeckt. Vorgang angehalten. So. Manuelle Kontrolle erforderlich. Da wieder auf All umstellen. Dann sollte ich das ganze Zeug jetzt auch wieder sehen. So, sollte funktionieren. Oder auch nicht. Doch, jetzt funktioniert's. Glaube ich. Aber keine Ahnung. Vorgang fortgesetzt. Achtet auf euren Schussbereich! Ich bin bei Ihnen. Tusk am Boden! Ich beschütze dich. Feindlicher Zivilist im Visier. Manuelle Kontrolle erforderlich. Manuelle Kontrolle erforderlich. So, fertig. Das können wir alles schaffen, wenn wir an uns glauben. Katastrophe halt irgendwie. Und ich wollt nur den einen Kontrollpunkt machen. Bläng. Ja, ist, genau. So kann man's vorsichtig ausdrücken. Muss ich grad da mein Ding einstellen, weil sonst seh ich den einen Chat wieder nicht, weil das irgendwie überhaupt nicht funktioniert heut da. So wie ich das eingerichtet hab. So, jetzt so. Verbindung zum Chat. Kompletter Neustart, so. Ja. Jetzt sollte es funktionieren. Oder geht's wieder nicht? Doch, jetzt geht's, oder? Warum geht's da nicht? Stream Manager. Ja. Der mit doppelt. Ah, jetzt geht's wieder. Kontrollpunkt. Macht's denn des da, der Wuling? Da wegen mitmachen da. So. Verstärkung trifft ein. Wo? Ah, da. Einer. Schwer gepanzerter Feind erkannt. Au. Schwere Verwundung entdeckt. Hey, bombt mir der zu, oder? Jetzt? So. War's das? Das war's net, oder? Agent fordert Verstärkung an. Feldaufklärung. Den Zipper oder wie er geheißen hat, den haben wir jetzt noch net. Zugang zum Nachschubraum freigeschaltet. Noch net erwischt. Oder falsch. Keiner mehr übrig. Muss ich mal meine Modifikatoren einschalten, glaub ich. Hand aktivieren. Aber ich hab's net drin. Fanatiker, da, das da. Modifikatoren eingeschalten, ja, genau, Fremdbeschuss, das ist gut. Was haben wir dann da? Treibsand, bla. Treten, Sprungbett. Verbrannte Erde. Boah, weiß gar net, was ich da noch brauch. Mistmanagement. Haben wir jetzt da, da hätten wir Stromlinien. Ja, ganz dabei. So, jetzt den da noch. Mats sammeln. So, nächster Kontrollpunkt. Den da hinten. Hoppla. Braucht man dafür den Speer für einen Kontrollpunkt? Dann braucht er net alle jetzt da abklappern. Jetzt einmal zu dem Kräne. Hab wieder vergessen, Kugel zum Sammeln. Oh. Ach, da sind auch drei oder vier und da sind auch zwei oder drei. Wieder Kugel geflogen. Moment, ich muss nachladen. Lebensfunktionen kritisch. Ah. Registriere zusätzliche Feindkontakte. Okay. Sich nähernde Feinde erkannt. Nochmal. Ja, schön. Gehen wir gleich da her. Ich mach den Agent. Kummt denn der da her? Glaubst du's ja net. Verstanden. Umgeht ihn! Der andere. Was ist da? Draußen. Wo? Oh. Ach, das war so ein Dingens. Okay. Ach, da lang. Ja, jetzt funktioniert's aber, gell? Oder? Ja. Schaut gut aus. Er ist tot! Verwundung entdeckt. Schwer gepanzerter Feind erkannt. Nicht zu Boden, Agent. Zivilisten in Not. Und dafür haben da auch ein Clan vorbei da. Ah, scheiße. Verstärkung unterwegs. Registriere zusätzliche Feindkontakte. Riley. Zivilisten in Gefahr. Schwer gepanzerter Feind erkannt. Treffe misst der was, gell? Na. Bitte. Jetzt? Kommt es dann auch einmal, ja? Gut. Zivilisten in Not. Ja, war's auch net. Zugang zum Nachschubraum freigeschaltet. Schön, Sie wohlauf zu sehen. Ja, freilich. Immer wieder schön. Alles gut. Dank Ihnen sind wir jetzt Zivilisten in Gefahr. Jetzt sind wir in Downtown East, oder? So, bin doch in Downtown East, oder? Downtown East, ja. Dort haben wir nimmer viel Auswahl. Den noch. Eine Munitionskiste wäre von Vorteil. Rauschgewehr. Von Feinden bewachter Ort erkannt. Der steht platt. Ah. Juhu. Ich komm hier nicht weg! Eher noch geschossen. Da is noch einer. Feindlicher Kontrollpunkt entdeckt. Gut. Munition einsammeln. Geht mir die wieder aus. Machen wir den da platt. Irgendwo wird dann der schon mal rauskommen, da den, wo wir brauchen, der Zipfer. Zipper. Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Schwere Verwundung entdeckt. Sind der schon wieder? Lass du schön bleiben. Ah, da! Da is er. Hat mich aufgeschossen. So. Ja, genau. Geiselnahme in der Nähe erkannt. Schwer gepanzerter Feind erkannt. Das is der Whisky, wieder net der Zipfe. Ah? Was nu? Schau noch Vierer da. Abhauen zählt net. Dann kann man da mal auffüllen hier. So, jetzt da runter, da viere, geht zu jetzt da. Ja, wenn's funktionieren soll, funktioniert's meistens nicht. So, den da. Verstärkung trifft ein. Geht das nicht? Geiselnahme in der Nähe. Sich nähernde Feinde erkannt. Das ist mit der falschen Waffe, das ist verkehrt. Jetzt? Oh. Ich mein, die kemmen da vorne aus dem Weg, aus dem Loch. Jesus, na, wer möchte jetzt da was? Stony, gleich! So. Geiselnahme in der Nähe erkannt. Sind sie jetzt alle weg? Tony braucht meine Hilfe. Oh. Anforderung von Verstärkung akzeptiert. Machen wir doch. Bomben sind mir gleich weg. Abgelaufen. Ja, da musst mir dann mehr so einladen, Stony. Hilft dir ja gerne. Ja, genau. Da steht auch schon wieder einer rum. Sind jetzt die hergespawnt, bitte? Sind eigentlich überhaupt meine Kollegen unterwegs? Aha, und jetzt können wir uns wieder von der anderen Ecke. Ah! Das ist der Taki. Geiselnahme in der Nähe. Jetzt ist doch nicht schlecht, das Ding, oder? Da, warte mal. Wo ist der Stony? Bewache einen Ort in der Nähe. Da ist er. Ah. Keine Munition. Was hat denn der wieder für einen Scheiß eingestellt? Uiuiui. Zugang zum Nachschubraum freigeschaltet. Die wollen um uns rum! Du kommst nicht lebend davon! Ist denn der? Da ist er. Ah. Da ist er. Ah. Ah, wart halt, wart, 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 ich komm gleich, nicht davonlaufen. Aha, wo ist er? Das Ziel befindet sich in Ihrer Nähe, Agent. BMC, Bavarian Maniacs. Jo. Haben wir da gleich voll dabei, oder? Nochmal einen runter hier. Also a flockige Rolle. Hast du das gesehen? Oh. Das, wenn ich jetzt aa noch kenne da in real life, mach ich aa mal so a Rolle, aber dann is der Fußboden hin. Juhu! Ziel erledigt. Gute Arbeit. Das ist das Ziel, Agent. Wer denn? Wo is er? Oua! So. Wieder einer weniger. Gute Arbeit, Agent. Ah, so, was hammer denn da gekriegt? Was kriegt man da? Eine Chamäleon. Scheiß. Wo is er denn jetzt hingerennt? Komm ja gar nicht mit. Ich hätt da a kleine Exo für die. Was is jetzt da? Video? Nee, Audio. Bam, bam. Mikrofon. Was is denn so? Okay. Realtek. Streaming, da hammer. Tony, ich hätt a Exo für die, magst die, wenn ich schon mit dir mitlauf? Ja, hab ich vorhin gekriegt. Wenn nicht, gehst schnell her. Dieses Überfallkommando. Sie müssen Zimmer für Zimmer durchsuchen. Wir haben keine Infos, wie es vor Ort aussieht. Braucht er nicht. Braucht er nicht. Gut. Was wollen wir jetzt da überhaupt? Brauchst mi du noch oder brauchst mi du nicht? Weil dann geh ich wieder. Bestätigung, dass Pack erledigt ist. Gut. Säubern Sie weiter das Gebäude. Ich empfange verschlüsselten Funk in Ihrer Nähe. Gehen Sie davon aus, dass Sie erwartet werden. Roadblock wurde neutralisiert. Bleibt noch ein Prioritätsziel. Ja. Wenn ich schon da bin, dann muss ich es jetzt legen, das Zeug. Das platt machen. Hat einer die Knie an? Achtung, Aktivität auf dem Dach. Sie haben gerade mehrere Trupps runter ins Gebäude geschickt. Das denke ich auch mal. Das hat gesessen. System gedrosselt. System wiederhergestellt. Ich hänge fest. Mobilen Gefechtsstand Verteidigungsstellungen bezogen. Wenn Sie einen Gefechtsstand haben, sollten Sie Daten abzapfen. So. Was ist jetzt? Musst du draufdrücken, Meister. Und da geht doch nix. Jetzt. Download initialisiert. Solche Penner. Wo denn? 25 % abgeschlossen. Ich hab auch einen. 50 % abgeschlossen. Lol. Ja. Da haben wir fertig, oder? Haben wir fertig. Yeah. Oh, ist sogar herausfordernd, Alter. 75 % abgeschlossen. Nu? Geh mal dabei ein bissel was einsammeln. Ist ja gar nix zum Einsammeln. Ah. Nasen bohren. Zwischendrin einmal. Oh. Ah, ja. Da versteckt er sich, der blöde Kerl. Geh weg da. Ganz hier hinten ist er. Schau, und zittert. Damit wären alle drei Prioritätsziele erledigt. So. Fertig. The same procedure as everywhere, Miss Sophie. Verstärkung betritt das Erdgeschoss des Gebäudes. Verstanden. Agent, da kommt einiges auf Sie zu. Welche Sniper? Vom letzten Bild. Die gibt's in der Season. Wart einmal, wenn ich jetzt da auskann, dann sag ich's da, wo's die gibt. Und jetzt ist es ein bissel bleed. Muss Sekündchen warten. Also die ist Season-Belohnung. Tatsächlich. Also die kriegt eigentlich ja jeder, der wo die Season spielt. So. Alle tot. Das Ding ist so geil. Die rotzt die Mumpeln raus. Black Tusk hat sich anscheinend zurückgezogen. So, jetzt pass auf. Nee, stopp. Ah, die Buffen, die soll's eigentlich da irgendwo is. Schau, da gibt's die Buffen. Das ist Season-Belohnung, ist sogar ein Gratis-Objekt. So. Da gibt's das, Werner. Ja? Season Pass. Wobei ich jetzt nicht weiß, das Season Pass muss man ja kaufen. 9 Euro, weiß ich nicht, 99 oder so. Und da gibt's da die Sniper, die wo ich im letzten Bild hab, wenn's die meinst. Stony, machen wir Vergeltung oder so? Wo ist denn jetzt wieder hin? Ja, gern geschehen, gern geschehen. Sollt ich wieder dazu sagen in die Videos, wo's die Waffen gibt, gell? Muss man merken. Aber ich geh jetzt einmal vom Stony wieder raus, weil das ist mir dann doch ein bissel zu. Sie haben Schön sagen. Herausfordernd mag ich jetzt. Jetzt probiere ich mal eine Vergeltung. Allee, das hab ich tatsächlich noch nie geschafft. Wenn wir eine haben, haben wir eine. Haben wir keine. True Sons Kopfgelder machen. Na gut. Machen wir mal Kopfgelder. Ah, was gibt's denn da alles? True Son, heroisch. Ist da, oder? Ah, oder? Ah, das True Sons? Platoon True Sons, ja. Blaupause, Blaupause, oh. Blaupause sollst schon in der Vergeltung kriegen. Ich hab sie noch nicht. Das soll aber nix heißen. Also ich glaub, dass die noch nicht gibt, sondern erst, wenn die Season vorbei ist. Aber nagel mich fest, das weiß ich nicht. Das ist nur Vermutung. Ach, was? Nur Vermutung. Weil ich, wie gesagt, ich muss einmal nachschauen. Geht, ja, doch, geht schon auf Zeit. Nein, geht nicht auf Zeit. Warte mal. Blaupause. Anders. Blaupause. Station. Nee. Muss ich auf die Werkbank, Alter. Ich schau mal schnell nach. Weil wenn ich die Blaupause hab, dann kannst du ja spielen, aber ich glaub's nicht. Glaub ich's noch nicht. Warte mal. Ich schau einmal. Also wenn, dann kriegst du's auf alle Fälle bei den Vergeltungssachen. Was hab ich denn da drin? Blitzableiter braucht kein Mensch. Hier hat er mal nix. Keine Blaupausen mehr, aber ich könnte Ihnen beim Anfertigen helfen. Waffe. So. Ah. Blaupause. Adler. Aha, aha, aha. Plus, Imperium, bla. Ja, doch. Hab i. Blaupause gibt's. Weil i hab's da. Glaub i zumindest, dass das so zeigt. Blaupause für, genau. Gibt's. Jetzt wahrscheinlich über Vergeltung. Nemm i mal an. I weiß nimmer, wo i das Ding her hab. I pass da tatsächlich net auf, also. I spiel halt einfach. Aber normalerweise, früher hat's geheißen Abstieg, ja. Und jetzt kriegst die Blaupausen dann über Vergeltung, denk i mal. Jo, so wird es sein. Also, ganz ehrlich, wenn's ich hab, kannst du's nur über die Vergeltung kriegen, weil i fast nix anderes spiel als wie eben den Schmarrn oder net gezielt auf Blaupausen aus bin. Und wenn's ich mir erspielt hab, dann geht's einfach im normalen Spielverlauf zum Kriegen. Also ganz einfach. Servus, Feldwalzen. Servus, habe die Ehre. Hilfe. Du warst doch grad bei mir, oder? Ja, freilich. I bin jetzt gegangen, weil i gemeint hab, mir machen Vergeltung oder irgendwas. I kann auch wieder zu dir kommen. Ja, du möchtest in Ruhe, weil du nix gesagt hast. Warte, ich muss erst einmal schauen. Ich hab ja kein Mikro nicht angehabt, kein gar nichts. Ach so. Ja, ich bin halt im Stream, ne? Ach so, du bist im Stream. Auch jetzt, ja. Also, ja, wie gesagt, können wir andermal auch machen. Du, ich hab aber kein Problem nicht damit. Drum bin ich ja zu dir gekommen. Mir ist es wurscht, wenn's dir egal ist, aber ich muss halt dazu sagen, ne? Ich kann aber auch zu dir hupfen. Kannst du auch machen, völlig egal, freilich. Ja, warte mal. Ich schau mal schnell. Immer alleine unterwegs. Warte mal schnell. Ja, hupf rein, freilich. Sie sind jetzt Gruppenleiter. So, der Stony, mein Freund, ist auch mit dabei. Ja, du brauchst nicht allein laufen, Werner. Du brauchst grad zu uns kommen, auf den Discord, GLV, oder auf meinen Privatserver, Feldwalzen TV. Und da findest du immer welche zum Mitspielen. Du musst da nicht in Clan mit dabei sein. Das ist eh überbewertet, sag ich mal. Aber wenn du magst und nicht alleine laufen willst, dann meld dich gerne. Ich glaub, dass dir jeder gerne mitnimmt. Ich bin da nicht so. Wo bist denn du? Ach, da unten. Ich mach den depperten Kontrollpunkt da. Ah, Kontrollpunkt. Nee, nicht. Ah, Kopfgeld, meine ich. Ja. Na, ich wollte eben gerade den Kontrollpunkt auf heroisch machen, den da oben. Aha. Ja, können wir dann. Deswegen bin ich weitergelaufen. Wenn's du mir keine Antwort gibst, ich kann's nicht riechen. Verstehst? Alles gut. Ja, ich war ja selber gar nicht im Discord drin. Ja. Ich hab bloß unten links dann gesehen, dass irgendjemand gejoint ist. Das Ding ist so giftig. Ich hab vorhin ein Exo gekriegt, die wollt ich dir geben. Einfach grad wegen Material, weil's von deinem Ding ist ausgegangen, weißt schon. Jetzt hätt ich dir die gegeben, bist mir davon gerannt, denk mir, ja, braucht das nicht oder was? Was wolltest du mir geben? Ein Exo. Für Komponente, weil es war Chamäleon oder so, die brauchst bestimmt nicht mehr, aber Komponenten brauchst du halt, oder? Ich hab genügend. Ah ja, dann gut. Ich hab grad gemeint. Du bist ja schon fertig, oder was? Nein, noch nicht. Einen hab ich noch. Da ist schon wieder Chamäleon, Alter. Ach du Kacke, ich muss mal mein Zeug ausleeren, du. Ja, Werner, du brauchst grad bei mir in den Kanal gehen, da sind die ganzen Discord-Links drauf. Ja, GLV bin ich halt immer des Nächtens, weil bei mir ist es nicht normal, dass ich am Tag über spiel. Aber ich hab jetzt Urlaub und grad frei sozusagen. Kinder sind verräumt, Frau ist in der Arbeit und dann kann ich auch mal zocken. Ja, aber das ist halt extrem selten der Fall, vielleicht einmal im Jahr oder so. Wo ist denn der Penner? Oben, glaube ich. Wo oben? Oben, über uns. Da oben. Ja, schau, da ist er. Feindliche Explosivsuchermine entdeckt. War jetzt ein Fehler. Lebensfunktionen kritisch. Ist jetzt hochgehupft oder was? Shit, jetzt ist er runtergehupft, ja. Hat mich erwischt, der Sack. Oh. Hat's ihn aber zerlegt. Das ist das Ziel, Agent. Was, noch mehr Ziel? Gibt's ja gar nicht. Na, sind alle drei sind eigentlich erledigt. Ja, jetzt sagt er noch was. Aber es kann sein, dass, ja, wir müssen nochmal zurück. Ja, wo, wie, was? Dann will er da anscheinend noch was. Aber es sind alle drei durchgestrichen. Wie schaut's denn aus im Clan? Haben wir noch Leut? Oder han keine mehr drin? Weil du hast noch BMC draufstehen. Toni? Ja, ja, was? Ich sag, wie schaut's denn aus? Haben wir noch Leute im Clan bei BMC? Ja, ja, das sind schon noch genügend. Ehrlich? Schwere Verwundung entdeckt. Ziel neutralisiert. Sehr gut. Lebensfunktionen kritisch. Agent, die Constitution Hall. Jetzt ist abgeschlossen. Oder irgendwas nicht Zeug gehabt, schau. Sie uns beschützen, Agent. Jetzt geht da die Tür auf. Aha. Passt. Ja. Hab die vorhin gesehen, wo du das Ding hast, das, wie heißt's? Die Mission für 21 Minuten. Ah ja, die ist total verbuggt gewesen, Alter. Die erste hab ich geschafft, das ist, gehen wir mal schnell den True Sons Dingsbums Vergeltung machen. Die erste hab ich gemacht mit grad noch so, ja. Und die zweite, das ist so verbuggt, ich hab geschossen und es ist einfach nicht, der war nicht zum Umschießen. Und dann, da freut's mich dann nimmer, weißt? Das ist doch ein Scheiß. Du hättest zuerst oben den Schalter betätigen müssen, die ganzen Ads wegmachen und dann, in welchem Gebiet sind wir überhaupt hier? Jetzt haben wir Vergeltung begonnen und sind wir, oh, keine Ahnung. Wo wolltest denn du zuerst hin? Da unten. Untere. Alles klar, gut. Denke ich zumindest. Zum Nest, oder? Mhm. Okay, gut. Weil ich lauf's immer anders da. Ja, du, ich lauf das einfach so, wie's mir einspeibt. Ich hab keinen Plan. Also ganz ehrlich nicht. Jetzt da überhaupt? Das ist das, da kommen sie von alle Seiten und schießen sie mir da hinten ins Kreuz ein meistens. Ja, ich hab das tatsächlich allein überhaupt noch nicht geschafft zur Vergeltung, muss ich zu meiner Schande gestehen. Hab ich noch nie geschafft. War das schon, aber Jetzt schon wieder irgendwo einer hinter mir, oder? Kann's ja nicht sein. Kommt denn der her? Kann nicht sein. War mir jetzt auch zerlegt. Nein, mir hat's noch nicht zerlegt. Aber gleich. Ist schon wieder hinter mir irgendwo einer. Da ist er. Ja, jetzt bin ich auch am Arsch. Das kann's nicht sein, jetzt mal wieder. Sitzen wir irgendwo hier und dann schießen wir hinten ins Kreuz. Zuerst steht keiner da und dann kommen sie von irgendwo her, weißt schon? Das kann's ja nimmer sein. Ich weiß das schon, ich kenn das schon. Deswegen spiel ich den Schmarrn, den mach ich nur auf herausfordernd. Okay. Ja, mei, es muss ja so auch gehen. Gibt's ja nicht. Aber ich muss jetzt da echt. Dann musst die Direktiven, glaub ich, rausnehmen. Hab ich die auch noch drin? Ah, bin ich blöd. Warte mal. Lass drin. Ja, ich muss grad meine Sicherheitsschuhe noch anziehen, weil sonst wird das nix. 125 Mumpeln. Oh. So, jetzt ist keiner hinter uns. Jetzt pass auf, jetzt, wenn's Schießen anfängst, dann graben sie irgendwo aus der Leer. Schießt mi schon wieder irgendwo einer auf, den wo ich gar net seh. So. Verstärkung unterwegs. Auf! So ein Radio im Hintergrund oder was? Schwer gepanzerter Feind erkannt. Das ist nicht wie jemand, der einen Lehrling ausbilden würde. Sie lässt mich gehen, als ich verhandle. Aber wir sind zusammen aufgewachsen und Ashley auch. Ihre Eltern waren gute Leute, aber sie haben Schulden. Dann hat er als Drogenagent gearbeitet, um ihnen zu helfen. Als sie starben, als sie die Menschen. Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Schwer gepanzerter Feind erkannt. Tu mal ein Radio leiser, der wo bei dir im Hintergrund lauft, hey. Oder Fernseher oder was das ist. Ja, wart mal, ich sag's gleich meinem Sohnemann. Krieg ich wieder Ärger mit der GEMA. Oder irgend so ein Schwachsinn. Dann machen wir den Fernseher leiser und setzen den Kopfhörer auf. Schwer gepanzerter Feind erkannt. Ehrlich? Nee. So, next. Next one. Genau. Magst du die? Ja, was ist das? Efeu-Tunnel, Ah, ich seh schon, alles klar, Efeu. 5 Minuten, oida. Oida. Braucht ma so a Tötungspfeifen da. Kommando. Vorsicht, ein Tötungskommando ist in der Nähe. Ja. Arschmaul, servus, jetzt hab ich's grad gesehen. Weil bei mir schon wieder der Chat grad, den wo ich seh, den seh ich. Ah, da haben sie eh schon. Haben sie ran, Exo? Nee, nix. So, noch einer. Und einer? So. Oh, noch is einer. Moment, ich muss nachladen. So. Juhu. Tötungskommando ausgeschaltet. So. Haben wieder ein paar Minuten gekriegt. Da kommen schon wieder die Nächsten, das geht mir ja so auf die Eier. Naja. Schwere Verwundung entdeckt. Vor allem, ich seh net, wo der herschießt, und der trifft mich. Wo is denn der? Da is er. Alter. Hier oder was? Eieiei. Jetzt wart, dass ich die aufheb, weil jetzt musst du wieder vom ganzen Ding hinten herrennen. Ja, da bin ich gleich dort. So lang ist das gar nicht. So, aus dem Ausgang raus und dann bin ich schon da. So. Jetzt da nochmal dort unten irgendwo. Wo hinten kommt nix mehr, hoffentlich. Da, wo is jetzt der mit seinem, der is noch net oben. Wo schießt mir denn der schon wieder auf? Da is er. Ah, die Sackratte. Der hat mich schon wieder umlaufen. Oh, deine Augen, die taugen mir nix. Ist da irgendwo einer? Da hinten is einer rundum gerennt. Da is er. Oh, guck mal. Warum geht jetzt das net? Jetzt. Ja, ramm weiter. Da hinten oben steht noch einer. Der hat sich wieder verpieselt. Da oben auf dem Geländer. Oben auf der Brücken steht einer. Oh, jetzt hast du net erwischt. Passt. Weil der haut nämlich, der haut aber ab und dann stellt er sich da hinten oben auf und dann geht da über die Zeit aus. Wo kemmen se denn jetzt? Ah ja, da hinten, das is gut. Schwere Verwundung entdeckt. Schwer gepanzerter Feind erkannt. Nochmal von hinten oder von vorne? Na. Ich tu von vorne. Vorne reiten. Der Gelbe da hinten, der regt mich so auf. Der muss weg. Welcher? Ja. Der mit dem Symbol über dem Kopf. Der mit dem Knieding-Symbol da. Hab na. Ja. Mal sicher, oder? Ja, die kommen wieder von hinten. Oh, jetzt hab ich kaa Kugeln mehr. So ein Scheiß. Hinter uns san se, die Säcke. Ja, ich hab kaa Kugeln mehr. Agent außer Gefecht. Du am Arsch. Agent am Boden. Alle schon. Scheiße.